So, habe die Ehre, Leit. Und jetzt geht's dann ins erste Ligaspiel. Das erste Testspiel hammer ja gewunne. So, jetzt muss ich mich aber korrigieren, weil mir mit dem Patch da ein Fehler unterlaufen ist. Wir spielen ja Premier League und dann hammer auch natürlich die zweite Liga erinnert von der englischen Liga, also die N-Power Championship. Das ist die zweite Liga in England und davor hab ich ja mit dem Patch die Bundesliga drin gehabt. Und das war natürlich alles verkehrt. Ja, jetzt hab ich nämlich ein neuer Spielstand angefangen. Aber wir haben nix verpasst. Also wir spielen jetzt gegen, gegen wen spielen wir denn? Gegen West Bromwich. Im anderen Spielstand hammer gegen die Hotspurs gespielt, im ersten Spiel. Gut, also das hammer jetzt ausgebessert und ich hab den Patch jetzt geändert, dass jetzt das alles so passt, wie es sein muss. So, also natürlich wie im anderen Spielstand hammer einen Ronaldo verpflichtet und möchten da jetzt noch einen Mittelfeldmann verpflichten. Und zwar, was hammer denn da? Ich hab mir da ein paar schon ausgesucht, weil ich mach das mit den Transfers immer offline, weil das sonst ein bissel dauert. So, da hammer uns schon ein paar ausgesucht, ein paar gute Männer. Ja, bei dem einen hammer eine Absage gekriegt, beim Obi, den hammer nicht verpflichten können. Aber ich hab mir überlegt, ob wir vielleicht einen Ramsey oder einen Oscar nehmen. Wobei beide recht gut sind. Ja, ich würd mal sagen, wir versuchen's einmal beim Oscar. Wir müssen natürlich auch die Finanzen im Auge behalten. Gut, wir haben plus 32 Millionen dann mit die Abzüge, also müssen jetzt hinhauen. Ja, da hab ich vorm Beginn vom Let's Play gar nicht dran gedacht, weil ja privat spiel ich ja Bundesliga. Und dann muss ich natürlich das umschalten. Also vom PSEdit Mod. So, wir haben eine Einigung mit der Verhandlung mit Oscar. Der kostet uns 13,9 Millionen. Ja, das geht eigentlich, oder? Das machen wir natürlich. Für 3 Jahre verpflichten wir den jetzt erst einmal. So, und jetzt geht's ins erste Saisonspiel. Ja, als erstes wird natürlich unser neuer Mann vorgestellt. Oscar, das ist Brasilianer oder Argentinier. Ich glaub, Brasilien war das. Ja, offensiver Mann. Zudem ist er sehr vielseitig einsetzbar im Mittelfeld. Also er kann auch links und rechts spielen oder im zentralen Mittelfeld. Ja, West Bromwich. Das ist unser erster Gegner. Naja, so kleine Fehler können halt mal unterlaufen. Im Eifer des Gefechts. So, jetzt werden wir mal unsere Mannschaft aufstellen. So, also. Wir haben ja Ding verpflichtet. Ronaldo. Den Oscar, den setzen wir jetzt erstmal auf die Ersatzbank. Und Ronaldo spielt jetzt da herinnert. Gut, das müsst passen. Jetzt möchte ich die Nummer noch ändern. Ronaldo soll natürlich die Nummer 9 kriegen. Oscar mit der Nummer 7, das passt da, glaub ich. So, dann wollen wir bei der Verhandlung den noch aus der Liste nehmen. Entfernen. So, dann können wir gleich mal ins erste Spiel starten. Ja, den Obi haben wir nicht gekriegt, obwohl die Chancen bei 98 % stehen. Ja, aber vielleicht könne mer uns bei Gelegenheit nochmal zulegen. So, jetzt starten mer mal ins erste Saisonspiel. Also zum zweiten Mal starten mer schon in die neie Saison. Beim ersten Spielstand hammer ja, wie gesagt, das anner verkackt. Gut, den könne mer ja vielseitig einsetzen. Er is auf dem ganzen Mittelfeldsektor kann er spielen. Sogar im defensiven Mittelfeld, also klingt vielversprechend. Gut, starten mer. Die spielen in Rot. Ja, und wie man sieht, hab ich noch was verbessert. Und zwar hab ich die Scoreboards geändert. Zusammen mit Hansi Küpper. Wir zwei werden Sie durch die Partie hier im Reino de Navarra begleiten. Einen schönen guten Tag an Ach so, hammer jetzt die anderen auch drin, nicht? Zuschauer an diesem Fußballtag, der, da bin ich mir ziemlich sicher, ein richtig spannender wird. Ja, also Moment einmal. Die Herrschaften haben natürlich das Mais zum Halten. Also, Anstoß in die Premier League gegen West Bromwich. Und wir spielen natürlich Newcastle United, wie schon angekündigt. Aber in Zukunft wird es jetzt reibungsloser natürlich ablaufen. So, Reed. Erst einmal Einwurf. Ja, zu den Scoreboards, die kann man sich auch durch den PSEdit-Mod einfügen. Also es gibt's dann für jede Liga gibt's da den eigenen Scoreboard. Schaut natürlich besser aus als die Standard von Pro Evolution Soccer. So, jetzt der Taylor über links. Thomas. So, Vorsicht. Den dürfen wir natürlich nicht aus den Augen lassen, den anderen. Sonst flitzt er uns durch die Abwehr. Morrison, bloß nicht foul im Strafraum. Oh, und da war die erste große Chance für West Bromwich. So, wieder über links. Ryan Taylor. Ja, natürlich hätte ich mit dem alten Spielstand weiterspielen können. Aber dann hätte man im FA Cup gegen die Mannschaften aus der zweiten Bundesliga gespielt. Naja, und das schaut auch wirklich nicht gut aus. Deswegen hab ich das jetzt nochmal geändert. So, Demba Ba. Und das war ein Foulspiel. So, Steven Reed kriegt erst einmal die gelbe Karten. Damit ist er vorerst bedient. Und wir kriegen jetzt einen Freistoß aus 22 Metern, den wir in die Mauer hauen. Long. Ridgewell. Das war ein Fehlpass. Ja, das war der erste Schussversuch von uns durch Ronaldo. Aber der semmelt ihn drüber. Ja, das Blöde war, die Folgen waren schon um. Und der Fehler ist mir erst hinterher eingefallen. Oder aufgefallen. Jetzt muss ich das natürlich nochmal nei machen. Aber das kann halt mal passieren, aber das ist ja nicht so tragisch. So, das war nix. Abstoß für West Bromwich. Thomas. Morrison verliert den Ball. Ronaldo genauso. So, Demba Ba. Santon, unser italienischer Außenverteidiger. Abwehrt. Demba Ba heut ziemlich weit hinten am Ballen. Santon spielt a auf der falschen Seite. So, Guerra. Abblockt. So, Jonas Gutierrez, unser Kapitän. Cabaye, große Chance, aber links vorbei. War net einmal so schlecht gespielt, aber beim Abschluss hätt es besser sein müssen. So, Cabaye, ich glaub, das ist ein Franzose. Wahrscheinlich, weil ich den Namen ständig verkehrt ausspreche. Santon. Ja, das war net so elegant. So, Foul von Coloccini. Das ist, glaub ich, unser italienischer Innenverteidiger. Oh, der war gefährlich. Er ist immer noch gefährlich. Er wird geklärt zur Ecke. 43 Minuten gespielt. 0:0 noch. Aber jetzt hat er natürlich Platz für einen Fernschuss. Geklärt. 2 Minuten Nachspielzeit. So, das war Foul an Ronaldo. An unserem jungen Talent, wo wir uns da geholt haben. Der war nämlich vertragslos. Den haben wir, glaub ich, für 2 Jahre verpflichtet. Und der kriegt 4,8 Millionen im Jahr. Das heißt, wir dürfen natürlich in der Liga nicht allzu schlecht abschneiden. Und müssen einige Siege einfahren, dass wir auch Geld verdienen. Sonst können wir uns den bald nicht mehr leisten. Das war abseits von Tiote, der Mann von der Elfenbeinküste. Daniels, Abstoß. Ja, mit dem Abschlag gehen wir in die Halbzeit. 0:0 noch. Ja, es war relativ ausgeglichen. Ballbesitz haben wir wieder mehr gehabt. Ja, von Ben Arfa war relativ wenig zum Sehen. Vielleicht probieren wir mal gleich unseren neuen Mann aus. An Oscar. Weil der recht gut in Form ist zurzeit. Mal schauen, was er so zum Bieten hat. Den haben wir vom FC Chelsea verpflichtet. So, Gutierrez. Ja, Fehlpass. Oh, das war, glaub ich, nicht so gut. Vorsicht, Krul. Ja, und da haben wir unseren Fehler gehabt. Und das ist das 1:0 für West Bromwich. Durch El Ghanassy. Ja, da hat er uns das Ding in die Maschen gehaut. Ja, das war halt einfach blöd verteidigt. Oder, ja, besser gesagt, vom Torwart einfach ist er blöd abgeprallt, der Ball. Und dem anderen natürlich vor die Füße. Das heißt 1:0. Aber vielleicht können wir noch den Ausgleich schaffen. Also es ist noch nicht vorbei. Ja, wenn wir das erste Spiel jetzt verkacken, dann ist es auch nicht so schlimm. Im anderen Spielstand haben wir das nämlich genauso gemacht. So, Ronaldo, jetzt alleine. Ja, das war fast gut gegangen. Morrison. Da ist der Torschütze wieder. Ja, Krul klärt zur Ecke. Ich glaub, das ist die zweite. Genau, die zweite Ecke für West Bromwich. Nächste Chance an die Latten. So, jetzt war der lange Pass fast angekommen. Das war's natürlich jetzt gewesen. Ronaldo. So, Gutierrez über links hat jetzt Platz zum Laufen. Ja, in die Hände von Daniels. So, weiter Pass zurück zu Popov. Ja, das war gleich mal ein Foul von Oscar und er kriegt gleich mal die Gelbe. Da war er etwas ungestüm und hat da den Torschützen umgepflügt. Und die anderen wechseln jetzt. Long geht raus und es kommt Rosenberg. Das Foul wird nicht gezählt. Wieder Torchance für unseren Gegner. So, Ryan Taylor. Das war ein Fehlpass. Gut, es wird eh noch eine Zeit lang dauern, bis wir die richtige Aufstellung gefunden haben. Wir müssen da noch ein bisschen üben und rumprobieren, wo es am besten zusammenpasst. So, Demba Ba jetzt. Oh, das war der Pfosten. Oscar. Ja, und Demba Ba staubt ab zum 1:1. Also, Oscar hat gleich mal gezeigt, was er kann. Mit einem Schuss, den der Torwart nur abprallen können hat. Ja, und der Stürmer steht da, wo er stehen soll. Und macht sein Tor. So, also 1:1 im ersten Saisonspiel. Das war Foulspiel von, glaub schon davor von Demba Ba. Tiote. Gutierrez. Kann er nicht halten. Rosenberg. So, vorsichtig. Net, dat mer da en Fehlpass machen. Oscar. Hoit, jetzt hätt mer uns fast verdribbelt. Tiote. Ja. War unrealistisch. Siebter Torschuss von uns. So, es bricht die 90. Minute an. Es steht 1:1, 4 Minuten Nachspielzeit. Vielleicht gelingt uns noch der Lucky Punch. Vielleicht durch so en Fernschuss. Oscar. Ja, den verdribbelt er. Wird natürlich jetzt die Chance gewinnen. Ja, da kommen wir nicht vorbei an Steven Reed. Ja, und der Schiedsrichter pfeift ab, also 1:1 zum ersten Spiel in der Liga. Und damit können wir ganz gut leben. So, als erstes steigen wir mal auf den neunten Platz ein.